Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie das QMUM-Logo bzw. das Gütesiegel in Ihrem Programm aktivieren bzw. entfernen. Hierfür wählen Sie bitte unter Dienste, Eigene Daten, den Reiter Kennungen und Nummern. Hier wählen Sie nun den Button ZTV und Zertifizierungslogo anpassen. In der nun folgenden Maske hinterlegen Sie in diesem Bereich die Gütesiegelnummer für das hoheitliche und das freie QMUM-Logo. Damit das QMUM-Logo auch auf der Rechnung ausgegeben wird, müssen Sie den entsprechenden Fuß für die Rechnung aktivieren. Dies machen Sie wie folgt. Gehen Sie hierfür bitte in den Rechnungsteil. Drücken Sie auf das Druckersymbol und wählen Sie den Button Vorlage bearbeiten. Nun können Sie über den Button Kopf- und Fußzeile die Kopf- und die Fußzeile der Rechnung bearbeiten. Nun können Sie im Fußbereich über das Dropdown-Menü zum Beispiel den Fuß auswählen QMUM-Logo mit BSM-Daten. Zusätzlich können Sie die ausgewählte Fußzeile zum einen bearbeiten und anpassen oder eine komplett neue Fußzeile erstellen. Zusätzlich beachten Sie bitte die 3 Reiter bzw. die 3 Arten der Rechnungen, für die Sie jeweils einzeln den Fußbereich einstellen müssen.